Hallo und herzlich willkommen zur ersten Folge von Weihnachtslieder mit Google Translator. Es handelt sich im Folgenden um eine freie Übersetzung und lyrische Neuinterpretation des bekannten Klassikers Der kleine Trommeljunge. Mary nickte. Parapapam. Der Ochse und Lamm gehalten Zeit. Parapapam. Ich spielte meine Trommel für ihn. Parapapam. Ich spielte meine Weste für ihn. Parapapam. Rapapapam. Rapapapam. Dann lächelte er mich an. Parapapapam. Ich und meine Trommel. Tja, das war's schon wieder. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit und bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heißt Weihnachtslieder mit Google Translator.